Herzlich willkommen. Du bist gerade zur Geschichte geworden, weil du schaust gerade das erste Video auf diesem Kanal. Das Ganze wird jetzt in der nächsten Woche stattfinden. Ihr werdet sehen, Stadion-Vlogs aus Manchester, eventuell mal einen normalen Vlog. Ihr werdet sicher mal mitgenommen beim Graffiti sprayen. Ja, Mann, echt mal schauen, wo das Ganze landet. Es haben mir so viele Kollegen gesagt, ich soll das mal machen. Keine Ahnung, wie lange ich das mache. Aber es geht vor allem darum, meine Kollegen ein bisschen unterhalten. Was ist genau der Terminkalender? Als Erstes ist jetzt. Das Nächste wird morgen aufgenommen, am Samstag, im Empty Head. Manchester City gegen Tottenham. Und dann der nächste Match wird am Dienstag sein mit den Feyenoord-Fans. Manchester City spielt gegen Feyenoord in der Champions League. Da werdet ihr dann auch sehen. Wenn alles gut läuft, dann wird jeden Sonntag am 17 Uhr noch ein Video kommen. Wenn der Match irgendwie durch die Woche ist, kommt es halt durch die Woche noch ein extra Video oder vielleicht auch zwei extra Videos, wer weiß. Also, erste Datum ist der 24. Dezember, 17.00 Uhr. Dann sollte theoretisch dann das erste Video kommen. Dann, wichtig, der erste Podcast. Immer am letzten Freitag vom Monat kommt ein Podcast online. Video auf YouTube und auch auf Spotify natürlich das Audio. Der erste Podcast kommt am 29. November. Das heisst, merkt euch das, schreibt das auf. Es wird fix auch noch in der Insta-Story innen sein. Am Anfang, man findet noch gar nicht. Ich weiss, das geht mit der Zeit. Auf jeden Fall wichtig, abonniert mal, Mann. Vielleicht wird es lustig. Vielleicht wird das nur eine Woche gehen, wer weiß. Eben, ein bisschen Kollegen unterhalten, Sorry unterhalten. Alle Daten und wichtige Informationen findet ihr auch unten in der Beschreibung innen, für die, die es brauchen. Und ich würde sagen, Peace out!